Was geht ab? Ja, was soll abgehen, ne? Wir wechseln hier einmal an der Hinterachse die Koppelstangen. Ich habe wie immer vorgearbeitet, ne? Hast du das aufgenommen, bevor ich dazu gekommen bin? Ja, ihr braucht ja nicht beide Seiten sehen, ne? Ich denke mal, das ist der gleiche Vorgang. Wir machen das jetzt zusammen auf der rechten Seite. Die linke Seite habe ich schon mal gemacht, damit wir hier nicht bis zur Dunkelheit verweilen, ne? Ja gut. So. Du alter Hinterhofschrauber. Das Teil von der linken Seite zeige ich euch aber gleich. Ich habe da gerade eine schreckliche Entdeckung gemacht. Schrecklich? Ja. Das hier ist das neue Teil, ne? Das ist das neue Teil, ja, aber versuch nicht auf das alte Teil zu filmen. Das ist das neue Teil, was gleich so drankommt an der Hinterachse. Ne? Hier haben wir eine neue Mutter dazu. Die Schrauben sind dieselben, die benutzen wir wieder. Die sehen noch gut aus. Ne? Hier, guck mal. Die sieht doch ganz gut aus. Die machen wir gleich wieder dran und dann dürfte das passen. Nicht die Koppelstange filmen, ne? Wo ist sie denn? Die ist hier, warte. Ich pack die erstmal zur Seite, du Assi. Wo du aus Versehen ranfilmst. Versteckt. Auf jeden Fall braucht ihr für den Vorgang jetzt bezüglich des W203 eine 11er Vielzahnnuss. Die kommt auf die Schraube hier so drauf. Hier so drauf. Eine 11er Vielzahnnuss und einen 16er Schlüssel. Maulschlüssel oder eine Ratsche geht auch. Dann könnt ihr gegenkontern bei der unteren Schraube. Ne, aber das seht ihr jetzt. So, wir haben die obere Schraube schon mal abmontiert. Ne? Jetzt muss ich einmal unter die Achse kriechen und dann machen wir die andere Schraube rein. Ich weiß nicht, ob du das filmen kannst. Bestimmt, ich krieg das schon hin. Aber ich gehe mal jetzt unter das Auto. Wie heißt das Teil? Das ist eine Kurbelstange. So, ich versuche das mal hier irgendwie drauf zu kriegen. Das ist hier ein bisschen eng, das wirst du nicht viel sehen. So. Ich weiß nicht, ob man da was sieht, aber ich denke. Ab in der Muckibude. Können wir auch machen. Ist draußen? Ja. Oh. Oh, was, Alter? Schwächeanfall? Das ist die Koppelstange rechts. Guck mal hier. Guck mal, wie locker das ist. Das darf nicht sein, oder was? Ne, auf keinen Fall. Und was hatte das jetzt zur Folge? Dass sich das Teil hier innen drin bewegt. Das hat Spiel. Ja, und dann? Und was macht das? Und dann klappert das. Das klappert meistens, wenn du über Unebenheiten fährst. Dann klappert das unheimlich und das hat mir nicht gefallen. Wie gesagt. Ja, gut. Hier ist das Gegenstück, das neue Teil. Ne? Könnt ihr mal sehen. Wir haben hier von der Marke Lehmförder. Ne? Zack. Wer die Teilenummer braucht, hier ist die Teilenummer. A203 320 08 89. Hier nochmal das Teil, ne? Kannst du nochmal zeigen. Guck mal, wie das Teil hier fest ist. Guck mal hier, wie locker. Ja, das ist schon krass. Ich glaube, das sieht man, ne? Beim anderen sieht das auch ähnlich aus, bei dem alten. Jetzt darf ich das filmen? Darfst du das filmen, jetzt hast du die Freigabe. Oder das sind die beiden alten. Guck mal hier, sieht das fast genauso. Ne, warte. Hier. Ja doch. Das sieht genauso aus, guck mal. Fallen. Die sind hier schon locker. Das darf so nicht sein. Muss nicht sein, ne? Es darf nicht sein. Es darf nicht und es muss nicht. Ne? Guck mal, wenn ich so mache, das fällt. Die Hülse fällt raus. So. Dann bauen wir das Teil noch mal zusammen ein. So. Die kurze Schraube, die kommt immer nach oben rein. Die kurze Schraube kommt immer nach oben rein. Merkt euch das. Ist gemerkt. Hat meine Karre auch sowas? Ja, aber nicht in dieser Bauform. Die sind ein bisschen anders. Okay. Weil vorne und hinten sind immer verschieden. Aber hinten hast du, ich denke mal, bei 80% der Fahrzeugen hast du immer eine kleine Koppelstange. Vorne sind die meistens immer so lang. Die kommt jetzt drauf an. Sportfahrwerk oder nicht. Mhm. Ne, bei mir sind die ungefähr so groß. Mache ich erstmal handfest. Was sind das da für Kennzeichen, die da liegen? Ja, das sind die alten vom Oldtimer, ne? Also gibt es da Neuigkeiten oder was? Ja, auf jeden Fall. Ich habe das H-Kennzeichen gekriegt. Ne?
Boah. Und wann zeigst du uns das? Ja, da zeige ich euch. Ich habe in 200 Kilometern Ölservice. Hm. Ich werde den Wagen auch erstmal jetzt nicht mehr bewegen, bis es nächste Woche wärmer wird und dann sehen wir uns eventuell beim Service, ne? Ja gut. Aber dazu auf jeden Fall mehr. Also bleiben wir gespannt, ne? Gespannt wie ein Flitzebogen. So, einmal ansetzen, noch einmal mit Gefühl. Unter die Karre kriechen nur. Ich weiß es nicht. Wäre praktischer, wenn ihr dir eine Hebebühne zulegst. Dann wird man was sehen. Ja, praktisch ist es. Ich kann aber keine Hebebühne zaubern. Immer. Das Thema hatten wir ja mehrfach schon, ne? Tja. Aber. Oh, boah. Hör mal, deine helfende Hand oder was? Boah, du wirst alt, Alter. Boah. So, die machen wir aber gleich erst fest. Jetzt kommt erstmal die untere Schraube rein. Mic check, Mic check. So, bist du wieder auf Sendung? Ich bin auf Sendung. So. Ich habe mit ein bisschen Ach und Krach die Koppelstange dran gekriegt. So. Ich habe hier die Koppelstange unten festgemacht. Sieht man das gut? Das sieht man. Ja. Die frische Koppelstange. Ne? Ich mache die jetzt einmal fest. Dann zeige ich euch noch mal die andere Seite. Ist die auch schon dran? Die habe ich schon festgemacht. Ja, hörst du nicht zu? Ich habe doch gesagt, ich habe ein bisschen vorgearbeitet. Alter. Hör mal, ich friere mir den Arsch ab. Ich kann nicht mehr klar denken. Boah, fatal. Brauchst du gleich einen marokkanischen Tee, wa? Ja, sicher. Ne, auf jeden Fall habe ich schon mal vorgearbeitet, weil das ist der gleiche Ablauf. Brauchen wir euch nicht zweimal zeigen. Mal die einmal fest. Aber was? So. Ich denke mal, das müsste reichen. So, komm mal mit, ich zeige euch mal nochmal die alten. Für den einen oder anderen, der hat schon mal nochmal vergessen hat. Hier ist einmal das Teil. Hier ist die Hülse schon. Die fällt hier ab. Und von dieser Hülse kamen wahrscheinlich die Geräusche. Weil das ist ja auch ein bisschen locker. Und dann klappert das. Wenn du über Unebenheiten fährst. Und hier, genau dasselbe ist, fällt schon von alleine. Kann man nicht meckern, Jungs. Oder in dem Fall kann man schon meckern, Jungs, ne? Da ist es.